war 26, habe viel Sport gemacht, bin viel surfen, snowboarden und biken. Und dann plötzlich Kopfweh, der nicht weggeht, die ganze Zeit erschöpft. Diagnose kurz darauf ab, AML, akute myeloische Leukämie. Ich musste dann sofort mit der Behandlung starten. Zuerst 4 Chemos, die je einen Monat gegangen sind, und am Schluss noch eine Stammzellentransplantation. Ein Jahr nach der ersten Diagnose konnte ich schon wieder snowboarden und konnte kurz darauf auch wieder arbeiten. Die Spuren der Chemo konnte ich in dieser Zeit durch meine Disziplin und den Sport hinter mir lassen. Und im Winter, 2 Jahre nach der Diagnose, habe ich so richtig angefangen mit Skitouren. Ich habe mich so fit gefühlt wie noch nie. Im Frühling bin ich auf Costa Rica surfen und ich bin wieder im Leben angekommen. Nach meiner Ferien hatte ich nochmal Termine und Abschlusstests. Bei den letzten Tests war alles gut. Ein paar Wochen später habe ich mich selber in Notfall eingewiesen, weil ich schon seit längerer Zeit wieder Kopfweh hatte. Dort hat sich herausgestellt, dass die Leukämie in Form von einem Hirntumor wieder zurückgekommen ist. Das Schlimmste in dem Moment war, dass ich genau gewusst habe, was auf mich zukommt. Operationen, Chemotherapie, Bestrahlung und Stammzellentransplantation. Wieder in der genau gleichen Situation wie vor 2 Jahren. Durch die Chemotherapie habe ich eine Blutung in meinem Auge und sehe jetzt nicht mehr scharf. Die Ärzte wissen nicht genau, ob das wieder gut kommt und wie lange das dauert. Die Ungewissheit begleitet mich schon seit Jahren. Ich muss jetzt zuerst mal herausfinden, wie ich trotz meiner Sehbeeinträchtigung wieder arbeiten und meinen Alltag selbstständig bestreiten kann. Ich weiss, dass ich da einen Weg finde und dass ich auch meine Hobbys wieder machen kann. Ich habe es schon erst geschafft, Krankheit und Spuren von der Behandlung hinter mir zu lassen und schaffe das auch jetzt wieder. Ich sehe, wenn ich zurückschaue, wie viel ich schon erreicht habe. Ich weiss, was für eine Disziplin ich bei der ersten Recovery hatte und bin stolz auf meine Fortschritte.